Gefühl, das schmeckt so jede Einzelheit. Ich mag jedes Einzelne. Ja. Ich mag den Salat, ich mag die Zitrone, ich mag den Essig, ich mag alles. Dieses Dinner werde ich nie wieder in meinem ganzen Leben vergessen. Never. Never. Man muss sich selber kurz kneifen, um zu realisieren, wo man eigentlich gerade sitzt. Allein das Geräusch. Liebe ich über alles. Ja. Gil, danke. Danke für diese wundervolle Vorspeise.